Hallo zusammen, gute Nacht. Wie geht es Ihnen? Ich hoffe, es geht Ihnen allen gut. Mir geht es auch gut. Heute spreche ich über meine Universität. Ich studiere Pharmacy an der Universität. Meine Universität heißt Kumilla University. Sie befindet sich in Bangladesch. Meine Universität ist klein, aber sehr schön. Es gibt viele Studenten und Professoren dort. Ich habe viele Freunde an der Universität. Wir lernen zusammen und helfen einander. Die Vorlesungen sind interessant und nützlich. Unsere Lehrer sind sehr freundlich und hilfsbereit. Es gibt eine große Bibliothek mit vielen Büchern. Ich gehe oft dorthin, zu lernen. Auf dem Campus gibt es auch eine Mensa. Das Essen ist lecker und günstig. Ich nehme oft an Veranstaltungen und Programmen teil. Ich liebe meine Universität. Ich bin stolz, dort zu studieren. Vielen Dank für Ansehen dieses Videos. Einen schönen Tag noch. Auf Wiedersehen.